Also werde ich wohl als allererstes in mein Büro gehen und das gleich erledigen. Und tschüss. Agenten, nun wird's Zeit für unsere Mission. Stimmt. Ja, Geheimagenten, los geht's. Ach Gottchen. Zollbruchstelle. Ein Powersnack. Der Bürgermeister. Oh, Sportacus, danke. Ich danke Ihnen, Sportacus. Und meine kleine Gloria auch. Hab ich gern gemacht. Ich bin der neue Bürgermeister. Und der alte. Stinkt wie ein alter Fisch. Und Sportacus ist abgetaucht. Und zwar genau hier. Die Welt ist schön. So, Mr. Mainzböse, so treffen wir uns wieder. Endlich. Sie sind keine Puppe. Wer sind Sie? Ich bin Agentin Pink. Ich bin Agent Süßi. Süßi? Und Agent Mainz. Mainz? Wiedersehen, mieser Lügner und Betrügner. Nein! Nein! Das ist doch wohl überhaupt nicht. Nicht zu fassen! Da ist sie! Wir haben es geschafft! Alles in Ordnung bei euch? Ja. Ja, alles klar. Hier ist die Wahlurne. Und der Betrüger sitzt in seiner eigenen Falle. Ja. So. Nehmen Sie meine Hand! Wow! Wer ist das? Wer ist das? Nun ja! Freddy faulig! Freddy faulig! Tada! Aber wer wird denn jetzt Bürgermeister? Wer die meisten Stimmen hat. Und? Bin ich jetzt wieder Bürgermeister? Einen Moment bitte. Ja. Klar und deutlich. Ja! Ja! Das ist nicht deins. Oh! Noch mal! Ja! Party! Ja, los geht's! Wir feiern! Ding, bang, diggi, diggi, dong. Quatsch mit Soße sing ich, wenn ich tanze. Ach Gott, den Dank gesprochen muss ich dann gehen tausendmal. Ding, bang, diggi, diggi, dong. Baut Salat, der alles heißen kann. Tag und ab, die Post, ich zeig's dir. Fynn wie ein Turnschuh, stehe ich hier. Wir hüpfen, doink, doink, auf und ab. Drehen uns um und klatschen in die Hände. Boing, boing, kreuz und sperr. Das macht Spaß, wir toben hin und her. Eigentlich war es doch kein schlechter Plan. So, Mr. Faulig. So treffen wir uns wieder. Wow, das ist ein Puppet. Ich habe so genug von Puppet.